Mannschaft geformt, auch damals vor einem Jahr bei der Europameisterschaft, die dann auch getragen von den Zuschauern immer stärker wurde im Turnier. Und das Finale gegen Deutschland, das werden viele nicht vergessen, als es am Ende bittere Tränen im deutschen Lager gab. Wolltest du Staub wischen, Manita? Das ist die Frechheit auf deinem Thron, ey. Ja, da wird gerungen um jeden Zentimeter. Gegen Karali. Und sie müssen sich gegen dieses Zweikampfverhalten wappnen, müssen einfach mehr 1:1 Duelle gewinnen. Und sollen wir den runternehmen?